So Leute, willkommen zu einem kleinen Review, würde ich sagen, zu der Nintendo Switch, die ja jetzt nun schon recht lange auf dem Markt ist, aber ja, mittlerweile gibt es ja auch eine neue Version und so weiter. Ich denke, das Modell geht immer noch gut weg und weckt immer noch sehr großes Interesse, deswegen mache ich einfach ein Review dazu. Es ist mein erstes Video, deswegen nehme ich mir auch das Modell hier, weil ich eben eine Switch vor ungefähr 3 Monaten gekauft habe und deswegen möchte ich einfach so ein bisschen was dazu erzählen. Und zwar werde ich jetzt hier nicht so auf technische Daten oder irgendwas eingehen. Ich werde euch einfach zum Produkt ein bisschen was erzählen, meine Erfahrungen und so weiter. Display ist dreckig, läuft, vorbereitet. Genau. Und zwar, zuallererst kann man sagen, es gibt mittlerweile zwei Versionen von der Nintendo Switch. Man kann hier unten auch ganz gut meinen Standfuß von der Kamerahaltung sehen. Das ist wieder professionell ohne Ende. Ja, wir haben mittlerweile zwei Versionen von der Nintendo Switch. Namentlich gibt es da keine richtigen Unterschiede, glaube ich. Das ist einfach die alte Version und die neue Version. Ähm, genau, die Unterschiede dabei sind die Akkulaufzeit und sonst wirklich nichts. Es ist halt nur die Akkulaufzeit, die sich bei der neuen Version unterscheidet. Und da muss man einfach für sich selber wissen, gebe ich die paar Euro mehr aus, um die neue Version zu kaufen. Brauche ich das? Ja, die Akkulaufzeit, ich habe mir ja so ein paar Stichpunkte gemacht, da muss ich mal gucken. Bei der alten Version waren so bei 2, also mit 2,5 bis 6,5 Stunden angegeben, natürlich je nachdem, wie sie in Benutzung ist. Ne? Wenn ich jetzt durchweg spiele, dann werde ich wahrscheinlich keine 6,5 Stunden schaffen. Aber ja, und bei der neuen Version optimiert auf 4,5 bis 9 Stunden Akkulaufzeit. Ja, da muss man eben einfach sehen. Ich glaube, es ist bei der neuen Version nicht mal ein neuer Akku drin, sondern ich glaube, der Prozessor wurde einfach optimiert, sodass er eben weniger Akku frisst. Genau. Tja, für wen ist die Konsole generell was? Oder für wen ist die Konsole nichts? Ich sag mal so, ich persönlich habe sie gekauft, weil ich in letzter Zeit relativ wenig Zeit habe, irgendwie mal zu zocken, beziehungsweise war das Hauptding eigentlich, dass ich immer so zwischen zwei Wohnungen pendel und in meiner eigenen Wohnung hier eher selten bin. Und ich habe auch keinen Bock, die Playstation, ich habe dann eine Playstation 4, ich habe auch keinen Bock, die Playstation immer mitzuschleppen und dann ist es halt auch schwierig, so die Zeit zu finden, da mal eine Runde Playstation zu spielen. Und dann dachte ich mir, ach komm, eine Nintendo Switch, irgendwie ganz geil, ist ein cooler Titel, so von früher halt Nintendo-Titel, ne, Zelda und so weiter. Und ich dachte, wenn man das so als Handheld benutzen kann, dann kann ich auch abends einfach, wenn ich ins Bett gehe, einfach im Bett mal noch eine Stunde mit der Switch zocken. Und genau, deswegen habe ich mir die Konsole gekauft. Für alle die, die jetzt vorhaben, richtig hardcore zu zocken, keine Ahnung, irgendwas Call of Duty, Modern Warfare mäßiges oder so, ne? Die werden hier nicht so gut beraten sein. Denn solche Titel gibt es hier aktuell zumindest noch nicht. Ähm, genau, also ich denke, es ist mehr so eine Konsole für eben Nintendo-Fans, die Nintendo-Titel lieben, oder für Leute, die gerne ein Handheld hatten, aber richtig als Konsole zum intensiven Zocken zu Hause würde ich die Nintendo Switch nicht empfehlen. Man kann natürlich trotzdem, wenn das die einzige Konsole ist, die man hat, dann kann man natürlich trotzdem damit auch über den Fernseher spielen. Ne, gar keine Frage. Wie gesagt, für die Leute, die halt die Nintendo-Titel lieben. Und da muss man dann wieder gucken, für wen ist jetzt die Konsole was oder beziehungsweise für wen ist die neue Version und für wen die alte was. Wenn man die Konsole mehr als Handheld benutzt, das heißt, wie ich jetzt zum Beispiel, ich habe ganz selten bis jetzt mit der Konsole über den Fernseher gezockt. Ich lege mich halt dann abends mal ins Bett und spiele da mal noch eine Runde. Da ist mir dann natürlich die Akkulaufzeit wichtiger. Ne? Denn, jo, ich will halt nicht die ganze Zeit am Ladekabel hängen. Wenn ich aber natürlich viel oder überwiegend über den Fernseher spiele, dann ist die Konsole in der Dockingstation und wird dort geladen. Da ist also die Akkulaufzeit relativ egal. Das heißt, wenn ich weiß, ich werde jetzt nicht großartig Handheld-mäßig damit spielen, sondern mehr über den Fernseher, dann muss ich das Geld nicht ausgeben und kann mir auch die alte Version kaufen. So würde ich das jetzt einfach mal behaupten. Mir war dann aber natürlich die Akkulaufzeit wichtiger. Ja, genau. Kommen wir mal zu den Preisen der Konsole. Das war gar nicht mal so leicht. Irgendwie habe ich momentan ist die Konsole irgendwie überall ausverkauft, hatte ich so das Gefühl. Also nicht mal bei Amazon habe ich sie mehr gefunden. Höchstens halt als Bundle mit irgendeinen Spielen dazu. Ich dächte, dass die alte Version momentan so um die 280, glaube ich, kostet. Oder sogar schon noch ein bisschen billiger mittlerweile. Und die neue so um die 300 bis 320 Euro. Ich glaube, ich hatte sie gekauft vor 3 Monaten ungefähr für 316 Euro.
ohne irgendwas dazu. Wenn man, ich hatte das gesehen als Bundle mit irgendeinem Spiel, ich glaube, da war irgendwie Pokémon dazu oder so, da kamen die 360, also die neue Version mit einem Spiel dazu. Auch ganz wichtig noch, woran erkennt man die neue Version, woran die alte, weil es ist nichts gekennzeichnet. Ich zeige mal kurz hier den Karton. Das ist der Karton und hier steht nichts von neuer oder alter Version. Ne? So, ganz wichtig, die neue Version, da ist alles rot. Ne? Der komplette Karton ist rot. Das ist bei der alten Version eben nicht so gewesen. Ich stelle das mal hier beiseite. Ja, daran kann man es erkennen. Oder man liest sich genauer, dann kann man da auch noch einige Sachen rausfinden. So, jetzt haben wir den Preis genannt. Sagen wir einfach, wir kaufen mit einem Spiel, weil wir wollen ja nur auch direkt spielen können. Dann zahlen wir um die 360. Das ist schon ein stolzer Preis für so eine kleine Konsole, für so ein Handheld. Ne? Ich meine, eine PlayStation 4 ist billiger wahrscheinlich mittlerweile. Ich weiß gar nicht, wie die Preise sind, aber doch mit Sicherheit ist die billiger. Das ist dann schon eine Hausnummer, würde ich sagen. So, das Problem ist aber, dabei bleibt es gar nicht. Denn, was kommt noch dazu? Wenn wir spielen wollen, und zwar online, genauso wie bei PlayStation, genauso wie bei Xbox, genauso wie es jetzt jeder tun wird, zahlen wir monatlich, damit, dass wir online spielen können. Die Mitgliedschaft, ich hatte es mir mal aufgeschrieben, und zwar kostet ein Monat 3,99 €, 3 Monate 7,99 € und 12 Monate, also 365 Tage, kosten 19,99 €. Ich finde die Preise in Ordnung. Das ist jetzt nicht übertrieben, das ist nicht zu viel, aber man muss das mit einberechnen. Das heißt, ich kaufe mir die Konsole und wenn ich dann online zocken muss, wenn ich mir jetzt einen Zelda, Wind Waker, nicht Wind Waker, Breath of the Wild oder so, oder was auch immer hole, was ich einfach nur so alleine zocke, dann brauche ich das nicht. Aber sobald ich irgendwas online zocken will, viele zocken momentan Fortnite oder sowas, denn das gibt es auch für die Wii. Wenn ich das online spielen will, dann brauche ich diese Mitgliedschaft. Fertig. So, das muss man berücksichtigen. Des Weiteren, na gut, das kann man jetzt nicht sehen, ich kriege das auch nicht auf, ich probiere das jetzt auch nicht, das ist echt furchtbar, ist hier drunter Speicherkartenslot. Ich glaube, ich müsste jetzt schon wieder lügen, kann ich es denn noch irgendwo auf dem Karton sehen? Ich glaube, die Konsole hat, ich weiß jetzt nicht, irgendwie um die 32 GB intern Speicher. Da kann ich einfach schon mal sagen, das ist nicht viel. Ich dachte mir am Anfang so, wenn ich mir eine Nintendo hole, dann hole ich mir die Spiele alle original, weil dann, keine Ahnung, kann ich die irgendwann auch wieder verkaufen und kriege da nochmal Kohle raus oder, keine Ahnung. So, mache ich aber irgendwie nicht, weil ich einfach zu faul bin und ich bin auch zu faul, ständig alle Karten mitzuschleppen. Obwohl die ja nur klein sind, es geht ja also theoretisch, ne? Aber ich habe da trotzdem keinen Bock, ständig alle Karten mitzuschleppen und deswegen kaufe ich mir die Spiele dann doch lieber online im Store und habe sie dann einfach alle direkt auf der Konsole drauf. Ist ein bisschen cooler, aber dann nimmt das auch mal ganz gerne extrem viel Speicher weg. Zum Beispiel hatte ich jetzt geguckt, bei Warframe, das habe ich gerade mal wieder drauf, das ist ein kostenloses Spiel aus dem Store. Das nimmt, glaube ich, standardmäßig, wenn ich es jetzt erstmal runterlade, um die 17 GB weg. Da wird aber noch einiges dazukommen wegen den ganzen Updates und so weiter, ne? Oder Erweiterungen und. Das heißt, da sind die 32 GB ruckzuck weg. Also du kommst damit nicht hin. Ist so. Das heißt, du musst auch einplanen, dass du dir einfach direkt noch eine Speicherkarte mit dazu holst. Ich weiß jetzt auch gar nicht genau, wie groß die sein darf. Ich habe eine 128 GB Speicherkarte drin. Die kostet dann auch nur um die 24, 25 Euro. Ist alles noch okay, aber das sind alles Preise. Sagen wir mal, wir nehmen gleich noch eine 12-monatige Mitgliedschaft, um online spielen zu können und dann noch eine Speicherkarte für 25 Euro. Dann sind wir schon bei 45 Euro, die wir einfach nochmal auf die 360 Euro draufrechnen müssen. Ja, also es kommt halt noch ein bisschen was dazu. Die Speicherkarte muss man, wo bin ich? Kann man es sehen? Hier, Micro SD XC. Das sollte wichtig sein, dass das draufsteht, damit man auch eine gute Leistung hat, damit auch alles schnell läuft. Genau. So. Haben wir darüber, glaube ich, jetzt erstmal genug gequatscht. Kommen wir mal zu der Konsole. Sehen wir hier, so sieht sie aus. Theoretisch kann man sagen, die Konsole ist ja eigentlich nur das. Ihr seht, dass es hier so ein bisschen matt ist. Das liegt daran, dass ich eine Schutzfolie drauf habe. Das war für mich auch ein großer Punkt.
Ohne Schutzfolie hat das Ganze so extrem gespiegelt, also gerade beim Zocken, sobald ein bisschen Licht irgendwie, Tageslicht irgendwo in der Nähe was oder halt eine Lampe, ne, es hat so doll gespiegelt, dass ich mir gesagt habe, okay, ich kaufe mir eine matte Schutzfolie, dann ist das nicht mehr so schlimm. Allerdings habe ich dadurch ein bisschen Verlust, sage ich mal, was die Grafik angeht. Es sieht alles noch ein bisschen schwammiger aus, aber das ist es mir wert, weil das war vorher echt nervig. So, das ist die Konsole. Wir haben hier unten sieht man es? Hier sieht man es, ich glaube, eine kleine Kamera oder so ein Sensor, der erkennt der erkennt das Licht, die Lichtverhältnisse und passt eben die Bildschirmhelligkeit automatisch an. Dann haben wir hier, glaube ich, Lautsprecher, genau, dort und dort. Das war es schon wieder auf der Vorderseite. An der Seite hier sehen wir nicht mehr viel, außer die Schienen, wo wir die Joy-Cons reinstecken. Unten haben wir 2 Vertiefungen und daneben 2 Schrauben. Die Vertiefungen sind einfach nur für die Dockingstation, um eben einrasten zu können. Und dann haben wir den USB Typ C Anschluss. Finde ich ganz geil, dass der Anschluss da ist, weil mein Handy hat eben denselben Anschluss und dann ist da kein Rumgeeier mit dem Ladekabel. Andere Seite wieder dasselbe. Oben haben wir einmal den Lüfter, daneben haben wir den 3,5 Klinkenanschluss, auch ganz normal. Hier haben wir lauter und leiser und den On-Off-Button. Hier haben wir den Einschub für die Game Card, also für das Spiel eben. Das kann ich euch mal kurz zeigen. Das Ganze sieht so aus. Hier ist gerade Zelda. Es ist relativ klein. Schieben das hier einfach nur rein und fertig. So, das war es. Auf der Rückseite haben wir hier nochmal, ich weiß gar nicht, was das ist. Das auch nochmal irgendwie so lüftermäßig ist für die Abluft oder auch nochmal Lautsprecher, das kann ich gar nicht sagen. Super vorbereitet. So, dann haben wir hier nochmal so einen Ständer. Ich probiere es, aber ich werde es nicht hinkriegen. Ja, das ist also, wie man sowas herstellen kann, ganz ehrlich, das ist das Einzige, was ich an dem Ding hier furchtbar finde. Nein, ich krieg's nicht hin, keine Chance. Man kann das Ganze hier aufmachen, dann ist es so ein kleiner Ständer, da können wir die Konsole so hinstellen. Das Ding ist sehr wackelig, würde ich auch nicht empfehlen. Ich würde mir dazu lieber noch einen Ständer kaufen. Aber hier drunter ist dann der Einschub noch für die Micro-SD. Aber wie gesagt, ich krieg's nicht auf. Jetzt mittlerweile sind meine Fingernägel gar nicht so kurz, aber keine Chance. So, das ist die Konsole. Dazu haben wir die Joy-Cons. Die stecken links und rechts dran und sind quasi der Controller. So, ne? Beide sehen so gesehen gleich aus, bloß ein bisschen seitenverkehrt. Oder, ihr wisst schon, was ich meine. Da haben wir hier einmal jeweils den Joystick. Hier haben wir die Pfeiltasten und hier haben wir X, B, Y und A. Wobei die Pfeiltasten, wenn wir zu zweit zocken, das heißt jeder so ein Teil in die Hand nimmt, ist das ja dann auch X. Naja, ihr wisst schon. Oben haben wir Plus und Minus, das ist sowas wie Start und Select. Hier haben wir einen Knopf für Screenshots bzw. kurze Spielaufnahmen, ich glaube 30 Sekunden oder so. Und hier drüben den Home-Button. So, oben haben wir dann R, ZR, L und ZL, so wie man das auch kennt. Auf der Rückseite ist hier nur noch jeweils ein Knopf, um das Ganze reinzuschieben und wieder rauszunehmen. Das war's. Nicht. Mir fällt auf. Dann wir haben hier noch SR und SL. So. Jetzt werde ich gleich mal kurz Pause machen müssen, denn ich habe hier noch das Zubehör um mich rumliegen. Dabei fällt mir aber auf, dass ich eins vergessen habe. Und das werde ich jetzt mal ganz kurz holen. So, und weiter geht's. Und dabei fällt die Kamera fast um, denn ich habe... Ja, das ist alles ein bisschen instabil bei mir. So, die Teile sind noch dazu. Davon gibt es 2. Ich muss ja jetzt nicht beide zeigen, ist ja egal. Haben wir jetzt hier gerade das Richtige. Hier haben wir Plus. Hier kann man dann ganz gut sehen, hier ist das Pluszeichen. Und hier ist das Pluszeichen. Dann kann ich das Ganze hier einschieben. Zack. Und habe das für mich als... Oh, nicht umkippen. Für mich als kleinen Controller, kann man so sagen. Genau. Dabei ist das eben einfach nur die Erweiterung, damit ich die Knöpfe hier oben besser drücken kann. Das Ganze fühlt sich ein bisschen schwammig an. Menschenskinder, was ist hier los? Nochmal eine kurze Pause. So, jetzt geht's aber weiter. Wir beachten das hier unten einfach nicht. Ich habe jetzt hinten über das Dreibein einfach noch irgendwie so ein Kirschkernkissen gelegt. Egal. So, also wir gucken nochmal kurz. Wir sehen hier haben wir die Knöpfe, die werden ein bisschen klein. Ich kann auch so zocken, aber die sind wirklich ein bisschen klein. Dafür haben wir hier einfach nur die Erweiterung, damit wir die Knöpfe hier nutzen können. Und hier die Handschlaufen. So, legen wir das mal wieder weg. Gucken wir kurz, was wir noch an Zubehör haben. Da haben wir noch einmal hier die Dockingstation. Hier gibt es eigentlich gar nichts weiter dazu zu sagen.
Dockingstation halt. Wir schieben hier oben die Konsole rein. Zack, fertig. Das war's. Und hätten dann jetzt in dem Fall die Übertragung von dem Bild auf den Fernseher. Hin und zweite haben wir nochmal, an der Seite haben wir nochmal 2 USB-Anschlüsse. Und hier hinten ist dann eben einmal der AC-Adapter, USB und HDMI out. Hier stecken wir einmal den Strom dran und einmal das HDMI-Kabel von dem Fernseher. Und dann passiert eben Folgendes: Wenn ich die Konsole hier oben reinstecke, die Joy-Cons muss ich natürlich abmachen dann. Also, wenn ich spielen will, die Konsole hier reinstecke, dann wird das Bild von der Konsole direkt auf den Fernseher übertragen. Das geht auch relativ nahtlos, muss ich sagen. Also vielleicht 2-3 Sekunden. Ja. So, dann haben wir dazu noch den hier. Das ist so ein kleiner Controller. Wir sehen ja auch wieder überall Fingerabdrücke, aber das geht halt nicht anders. Müssen wir erstmal gucken, nicht, dass wir es falsch rum reinschieben. Genau, wir schieben jetzt hier die Joy-Cons drauf. Wenn wir eben am Fernseher spielen wollen, dann sieht das Ganze so aus. Der Controller ist relativ klein, es geht aber, man kann damit spielen. Es ist nicht unbedingt geil. PlayStation-Controller geht einfach besser an der Hand. Aber das geht, es ist okay. Man kann sich ja zur Not auch noch einen Controller dazu holen, wenn man das möchte. Dann könnte ich jetzt zum Beispiel meine PlayStation, meine Nintendo Switch mit dem Dings, mit dem Standbein oder eben mit einem externen, was ich gekauft habe, hinstellen und könnte dann jetzt so zocken. So, fertig. Macht wenig Sinn, außer ich will zu zweit spielen. Ansonsten würde ich lieber die Joy-Cons anstecken, da hat man mehr davon. So, das war es eigentlich schon so, was das Zubehör betrifft. Mehr ist da nicht dazu. Wir stecken immer wieder hier rein und haben die Konsole hier so im Ganzen. Genau, ich hatte gerade ein bisschen was dazu erzählt. Wir können auch sagen, dass der Bildschirm 6,2 Zoll groß ist, 1280 x 720 Pixel. Ja, ist ausreichend, könnte besser sein. Die Grafik ist nicht so geil, es ist ein bisschen schwammig alles, aber naja, gut. Habe ich mir noch was aufgeschrieben? Habe ich nicht, nein, da kann der Zettel weg. Dann machen wir mal kurz die Konsole an. Sagt, sie geht an, das ist der Startbildschirm erstmal, den kann man noch ausstellen, aber das ist nochmal wie so eine Tastensperre, falls man automatisch drauf gekommen ist, passiert jetzt hier erstmal nichts. Ja, wenn ich jetzt hier tippe, kommt das, drücke denselben Knopf 3-mal hintereinander. Das heißt, ich muss jetzt irgendeinen Knopf 3-mal hintereinander drücken, damit die Konsole entsperrt wird. Zack, zack, zack. So sieht das Ganze aus. Das ist dann jetzt unser Bildschirm, ja, unser Homescreen, wie auch immer man das nennen will. Hier werden die ganzen Spiele angezeigt, die man eben drauf hat. Ob die Karte gerade drin ist oder nicht. Zum Beispiel Zelda Breath of the Wild, die Karte ist gerade drin, also das Spiel ist gerade eingelegt. Die anderen Spiele hier sind runtergeladen. Diablo 3 zum Beispiel habe ich auch nur als Karte. Könnte ich jetzt also nicht spielen. Wir sehen hier oben das Zeichen, müsste ich erst die Karte einlegen. So, mehr gibt es hier gar nicht zu sagen. Wir haben halt viele Titel. Wir können ja mal kurz gucken. Wie gesagt, wir haben Zelda Breath of the Wild. Ich muss sagen, ja, es ist einfach ein Must-Have-Titel. Ultra schönes Spiel, absolut empfehlenswert, würde ich mir immer wieder kaufen. Ich habe es tatsächlich Breath of the Wild gehabt für die Nintendo Wii U, genau, und habe es mir jetzt hier aber nochmal gekauft. Es ist einfach unglaublich, das Spiel. Wenn man jetzt nicht so der Zelda-Fan ist, kann ich nur sagen, dass es für alle Leute auch ist, die so Open-World-Spiele mögen, so ein bisschen. Kauft es euch einfach. Mein Zelda Breath of the Wild ist der Hammer. So, hier haben wir Warframe. Warframe ist ein kostenloses Spiel, das können wir im Store kostenlos downloaden. Wir haben ja natürlich den Nintendo eShop, wir können alle Spiele dort kaufen, wir haben dort Angebote, das ist genauso wie bei PlayStation. Und es gibt selbstverständlich auch kostenlose Spiele. Warframe ist eins davon, man kennt es, man kann es auf jeder Plattform irgendwo runterladen. Ja, ich habe es mir runtergeladen, macht Spaß, das Spiel. Ich blicke nicht so richtig durch, deswegen spiele ich es nicht so, aber genau. Dead Cells ist so ein Indie-Titel. Habe ich für mich so für zwischendurch fetzt auf jeden Fall. Human Flat habe ich mal runtergeladen. Ja, Fortnite für jeden, der gerne Fortnite spielt, weiß ich nicht. Gibt es ja viele momentan, kann man hier auch runterladen. Overcooked ist so ein Spiel, das habe ich mir so ein Couch-Spiel, falls ich irgendwie mit der Freundin oder so einfach mal zu zweit kurz eine Runde spielen will. Ist ganz cool. SteamWorld Dig war im Angebot, habe ich mir irgendwie für 2 Euro gekauft. Fetzt auch, so ein Zwischendurch-Spiel. Ich bin Diablo-Fan, Suchti. Also für mich auch Diablo, absoluter Must-Have-Titel. Stardew Valley, auch so ein Indie-Titel,
man hat so seinen kleinen Bauernhof und so weiter, man muss da so ein bisschen arbeiten, man muss neue Leute kennenlernen und so. Es ist auch ein sehr cooles Spiel. Ich werde jetzt hier keine Reviews über irgendwelche Spiele machen, aber ne, ihr seht das. Snipper Clips Plus. Ihr könnt unten sehen, ne, also es ist so ein Zweispieler-Ding und jeder hat eben dann so ein Joy-Con in der Hand. Ja, ist auch so ein Couch-Spiel. Dann haben wir noch Dauntless. Muss ich sagen, auch eigentlich ein guter Titel, auch kostenlos. Und es ist so ein Monster Hunter Spiel. Also es ist Monster Hunter quasi, bloß halt ein bisschen anders. In Monster Hunter, da hast du natürlich viel krassere Monster und das sieht alles ein bisschen geil aus und detaillierter. Hier natürlich alles eher so ein bisschen schwammig, aber auch geil. Auch viele Monster, große Monster, coole Kämpfe, schwere Kämpfe. Gegenstände verbessern, neue Ausrüstung anpassen und das Ganze kostenlos. Also, ich finde es gut. Ja, können wir mal kurz irgendwas anmachen? Vielleicht mal kurz Zelda Breath of the Wild. Ich halte es mal kurz raus hier. Machen mal noch ein bisschen den Ton an. Einfach mal, um euch kurz die Grafik zu zeigen. Ich muss sagen, die Grafik, also Zelda Breath of the Wild hat natürlich dann wieder relativ gute Grafik. Das war ja auch so ein Launch-Titel. Aber gut, jetzt kann man das hier eh nicht so beurteilen. Das muss man dann schon selber sehen, wenn man das Ganze selber in der Hand hat. Ne? Man kann schwer die Grafik jetzt über ein anderes Gerät zeigen. Aber die Grafik ist so ein bisschen schwammig, es ist alles so ein bisschen verwaschen, so leicht unscharf, muss man sagen. Es ist kein gestochen scharfes Bild. Meine Folie, die ich drauf habe, die Matte, macht das nochmal schlimmer, muss man auch dazu sagen. Ja, ganz klar. Aber, ja, so, wir sehen jetzt hier so ein bisschen, ne, wir können jetzt, gut, jetzt sind wir hier gerade in der Wüste, jetzt ist eh gerade alles so ein bisschen dreckig und ja, aber es ist eine schöne Grafik, es ist absolut ausreichend, sage ich mal. Ne? Wie gesagt, es sollte keine Hauptkonsole sein für mich nur so ein Ding, um mal irgendwie auf der Couch zu zocken oder abends im Bett, aber es ist halt, ja, Grafik geht in Ordnung, ist aber nicht mit PlayStation zu vergleichen. Man muss auch noch dazu sagen, dass wenn wir die Konsole jetzt in den Ständer dafür, wie hieß es denn, in die Dockingstation, genau, in die Dockingstation stellen, dann überträgt es das natürlich auf den Fernseher und dann haben wir nochmal ein bisschen bessere Grafik. Dann ist das nochmal ein bisschen schärfer alles, aber es kommt nicht an die PlayStation ran, das ist klar. Der Preis, weil ich finde den Preis vielleicht ein bisschen übertrieben, wie gesagt, für so ein Bundle dann mit Spiel 360 Euro, das finde ich ein bisschen krass. Aber ich habe es mir gekauft und ich bereue es auch nicht, muss ich auch dazu sagen. Ich finde es eine schöne Konsole, es macht Spaß damit zu spielen, es ist schön, dass man damit so flexibel ist. Man kann, weiß ich nicht, wenn ich mal irgendwie Bock habe, man fährt zu man fährt irgendwo hin, eine lange Autofahrt. Ich kann auch einfach im Weg und Urlaub, wenn ich nicht fahren muss, nehme ich einfach die Konsole mit, dann kann ich im Auto ein bisschen zocken. Man hat einfach die Option dazu und das finde ich schön. Genau, mehr gibt es dazu jetzt nicht zu sagen, mehr würde ich dazu auch nicht sagen. Wer Bock hat, kauft sie sich, wer Bock hat, kauft sie sich nicht. Euer Ding. So, damit bin ich raus. Ich gucke mal, was ich euch noch so für Videos machen kann. Ich würde mich natürlich auch freuen, wenn ihr vielleicht in den Kommentaren, also klar, jetzt werden jetzt noch nicht viele das Video gucken, das ist das erste Video. Aber wer es zu Ende geguckt hat, wäre cool, einen Daumen hoch zu geben, einfach damit ich weiß, dass es bis zu Ende geguckt worden ist. Und wer vielleicht irgendwie Vorschläge hat für zukünftige Reviews, wer vielleicht irgendwas sehen will, der kann das gerne mal in die Kommentare schreiben. Wenn es da ein paar mehr Leute gibt, die da dem zustimmen, dann gucke ich mal, dass ich mir das, was auch immer ihr sehen wollt, zulege und dann mache ich euch da mal ein kleines Review dazu. Genau, ich bin noch neu, Feedback ist für mich ganz wichtig. Super, ich danke euch, schönen Tag und bis später.